Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kidswitch. Es ist wieder mal so weit, die Loot Chest ist bei mir ins Haus hineingeschneit und wir tun die heute zusammen auf. Und ich bin schon ganz gespannt, was drinnen ist. Tada! Puh, jetzt hätte ich schauen, da ist wieder das super Büchlein mit den super Informationen. Also, als Erstes sehe ich hier gleich eine Flasche, wo N7 draufsteht. Und ich habe schon mal ein Produkt bekommen, ich habe schon mal eine Kappe für im Winter gehabt, mit N7 drauf. Und ich muss ganz ehrlich gestehen, ich habe keine Ahnung, was N7 ist. Aber das ist eine coole Flasche, eine coole Grösse finde ich cool, so zum Beispiel für ins Auto zu nehmen. Dann haben wir hier so Festival Wristbands, sagt man denen, okay. Das sind so Bändchen, die man eigentlich so an Festivals bekommt. Also so Greenfield oder so hat man ja da die Stoffbändchen, die dann alle Teenies in die 3 Jahre verschimmeln an ihrem Handgelenk. Und das hier sind genau auch solche, nämlich von Deadpool. Eine hässliche Figur, ich habe das Gefühl, es ist eine Sammelfigur von The Hobbit, ein Ork. Jetzt habe ich wirklich zuerst gedacht, es sei irgendwie im Fall von World of Warcraft und es ist ein bisschen peinlich, weil ich sehr, sehr viel Zeit in das Spiel investiert habe und das nicht erkannt habe. Naja! Oh mein Gott! Hure geil! Das ist ja der Hammer! Das ist ein Notizbuch. Ein Game of Thrones Notizbuch. Hey, sorry, aber hönne cool. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich bin nicht so der Game of Thrones Luger, weil ich einfach nicht so auf die körperliche Austausch, der die ganze Zeit stattfindet, sagen wir es jetzt mal so, und Kopf abschlagen und grusig und umdingseln, nicht meins. Ja, ich schaue lieber Sachen, die mich glücklich und fröhlich machen. Und ich bin wirklich eine Pussy, was so Zeug anbelangt. So Blut- und Eiterzeug habe ich nicht so gerne. Aber ich kenne wirklich ganz viele, die mega Fans sind von dem Game of Thrones. Und das Notizbuch ist wirklich qualitativ gut verarbeitet, wirklich. Und mit dem kann ich sicher jemandem eine mega, mega Freude machen. Hey, das ist jetzt wirklich, da habe ich jetzt wirklich, ja, Freude, und jemandem anderen kann Freude machen. Ein Würfel. Das ist echt so Viertel Schachtel drin, so. Dann haben wir hier ein T-Shirt. Ein Badass Robot T-Shirt. Also, ich komme nicht ganz draus. Jetzt habe ich hier einfach auch noch ein Bloffi. Und WC-Lektüre Wonderful. Siebte See, Schnellstart. Ah nein, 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 nein. Halt. Jetzt komme ich nachher. Okay. Das hier ist wahrscheinlich irgendein Spiel, wo man die zwei Sachen braucht. Schnellstartregel. Für das Rollenspiel Siebte See, zweite Edition, erhalten, was man braucht. Und zum Schluss brauchen wir noch ein bisschen Chemie. Und da haben wir dieses Mal Lava Rocks. Oh nein. Das ist sicher scharf. Ich hasse scharf. Okay. Wieso kannst du kommen? Oh. Ja. Eine Mischung zwischen sauer und scharf. Ja. Bis zum nächsten Mal.